Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Minecraft. Wir befinden uns momentan da mitten im Regen rein. Wir haben ja da ein bisschen versucht, ein kleines Hütchen zu bauen, aber leider ohne Dach. Mit dem müssen wir uns jetzt vergnügen. Am besten ist jetzt, ich stelle doch direkt mal noch schnell mein Bett auf und dann versuchen wir mal schnell zu schlafen. Wo klatschen wir das an? Wo klatschen wir das an? Komm, da sieht doch fein aus. Das sieht doch schmackhaft aus. Hä? Wieso geht das nicht? Oh, dann halt in die Ecke nie. Ja, von mir aus. Also, in dem Fall, gute Nacht. Ah. So, guten Morgen. Ja, Jägeli, es regnet ja immer noch. Wir müssen unbedingt ein Dach bauen. Aber ganz ehrlich gesagt, ich habe eigentlich etwas anderes vorgehabt. Und zwar habe ich in dieser Folge, wir haben ja eine Höhle gefunden. Und ich würde ganz kurz wollen gehen anschauen gehen. Jetzt muss ich schnell mal die Kisten da mal verschieben. Kann ich das von Hand abbauen? Geht das gut? Ah, da fliegt aber alles raus, hä? Ui, Jägeli. Okay, das habe ich nicht gewusst. Ah, stimmt, ja, ich hätte eigentlich das Zeug zuerst müssen vorher rausnehmen. Hey! Ein bisschen das Hirn einstellen würde ab und zu auch nicht schaden, hä? So, jetzt tun wir da einfach mal alles da in die Kiste verfrachten, weil ich persönlich, außer den Steinen, brauchen wir noch zum können. Rohes Rindfleisch müssten wir noch ganz kurz kochen. Ich glaube, das wäre noch gut für unsere Erkundungstour Richtung Höhle. Wir haben in der letzten Folge eine Höhle gefunden. Und ich persönlich wollte die Folge mal gehen angüchseln, ob man da irgendetwas Spezielles findet. Die zwei Sachen nehme ich da sogar noch gerne mit, dass wir genug Fackeln dann haben. Und den Rest würde ich sagen, verräumen wir jetzt einfach einmal. So. Kommt die Schaufel da, die Holzschaufel nehmen wir auch noch mit. Die nehmen wir auch noch mit. Und dann verschieben wir nämlich unseren Bau von der Hütte um einen kurzen Moment und gehen lieber zuerst mal schauen, ob wir noch irgendetwas Spannendes würde in der Höhle finden, wie Silber und so Sachen, Silber, Gold und so Zeug. Für das müsste ich jetzt aber zuerst mal noch ein paar Werkzeuge erstellen am besten. Und zwar mehrere Spitzhacken sicher mal. Ich glaube, so nochmal zwei Stück wären sicher mal nicht schlecht. Nochmal eine Axt, wenn wir würden ein paar Bäumchen fällen. Kommt nochmal eine Schaufel, weil unsere da fast kaputt ist. Dass wir einfach irgendwie ein bisschen ausgerüstet sind, wenn wir uns dort schon auf den Weg machen. Jetzt bin ich ziemlich unsicher, gibt es da eigentlich so eine Steinrüstung oder muss man die dann immer aus Holz oder Leder machen? Am besten wäre schon fast, ich würde mir noch schnell eine Holzrüstung antun. Dafür müsste ich aber dann auf dem Fall nochmal schnell ein bisschen Holz ausnehmen. Ich glaube, das langt nicht. Ich glaube, diese hier. Und dann würde ich sagen: Oh nein, das ist dann mit Leder. Das ist dann gar nicht mit Holz. Oh Jägli, was braucht man denn für das? Ah, auch Eisen. Eisen. Okay. Das heisst, es ist wirklich notwendig, dass wir uns jetzt auf den Weg machen. Eben, die Tür habe ich dran. Jetzt habe ich gerade gedacht, hey, woher kommt jetzt die Tür da? Dass wir jetzt uns wirklich würden auf den Weg machen, Richtung Höhle, damit wir könnten ein paar Sachen finden. Jetzt ist die Frage, ob wir auch noch essen. Ob wir jetzt da ganz kurz schon wollen warten, bis unser Essen parat ist, oder ob 8 Bratungsschwings. Wie heisst das? Bratningsschwings. Hä? Bratningsschwinnings. Keine Ahnung. Also, ich habe es auf Schweizerdeutsch gestellt, aber ich verstehe selber gar kein Wort. Ah, und da fällt mir ein, wir könnten ja sowieso, was ich noch müsste machen, ist ein Schwert. Genau. Wir müssten uns ja noch können verteidigen, weil jetzt ist plötzlich das Zuckerrohr einfach da im Weg gewesen. Jetzt habe ich mich auch gerade gefragt gehabt. Komm, sollen wir gerade zwei machen, einfach für den Notfall? Machen wir noch das zweites, einfach für den Notfall, dass wir wirklich genug dabei haben. Jetzt haben wir nämlich auch fast keinen Stein mehr, dann bin ich gerade froh, dass wir in die Höhle dann gehen und die Hoffnung haben, dass ich die auch wieder finde, ganz ehrlich gesagt. Die sollte ja irgendwo in die Richtung da hinten sein. Aber dann müssen wir zuerst mal noch schauen, ob ich das finde. Und ich würde sagen, den Bau vom Haus, den verschieben wir dann auf uns, also nach dem Höhlengang. Also wenn wir dann fertig sind mit der Höhle. Ich bin immer noch so stolz auf mich, auf die automatischen Türen. Oh, jetzt komme ich nicht mal raus. Ich bin wirklich mega stolz auf das. Auf das bin ich mega stolz. Dass ich da geschafft habe, automatische Türen zu machen. So, dann nehmen wir da schon mal das Fleisch mit und dann würde ich sagen, dann machen wir uns auf den Weg, bevor es dunkel wird, Richtung Höhle. Jetzt tue ich aber sicher zuerst mal etwas essen, damit sich unser Leben nämlich auch wieder nachfüllt. Und dann würde ich sagen, let's go! Machen wir uns auf den Weg, die Höhle nochmal suchen und dann hoffe ich, dass wir die finden und dann gehen wir schauen, dass wir so viel wie möglich können erbeuten. Oh, Eisen, Gold, was es auch so alles gibt. Redstone gibt es ja auch noch. Mit denen muss ich mich dann auch noch mal ein bisschen erkunden, was man genau mit dem Redstone noch machen kann. Weil von dem habe ich zum Beispiel gar keine Ahnung. Den Kies gibt es ja auch noch, das ist aber, glaube ich, Kies da. Ich bin mir ziemlich unsicher. Ich bin mir ziemlich unsicher. Aber das Wichtigste ist jetzt, dass wir sicher mal unsere Höhle finden. Ich habe sie ja mit mehreren Fackeln versehen. Aber die Kürbisse, die könnten wir eigentlich noch schon mitnehmen. Ich habe keine Ahnung, für was wir die genau brauchen. Wenn ihr es wisst, ab in die Kommentare damit, wäre ich froh drum. Ich habe nämlich von ein paar Sachen wirklich Tut und Blase keine Ahnung. Tut und Blase keine Ahnung. So, nehmen wir das einmal mit. Und davon haben wir unsere riesige Schäfli-Herde. Die sieht auch von da, das sieht hure krass aus, wie viele da umeinander sind. Und so habe ich irgendeinen Zombie gehört. Wieso höre ich da Zombies? Sind die unter uns? Da ist auch eine Höhle. Sind die da in dieser Höhle drin? Ah ja, das sind Zombie. Sali! Put, put, Sali! Aber wir gehen lieber in die andere Höhle. Wir suchen uns noch schnell die andere Höhle, weil die ist schon ziemlich tief gewesen und ich glaube, so tiefer dass wir gehen, desto eher finden wir auch gute Sachen. Jetzt bin ich aber ziemlich unsicher. Ich glaube, wir hätten sogar ein bisschen Holz mitnehmen für eine Werkbank für den Notfall oder so etwas. Darum fälle ich jetzt, glaube ich, gerade noch kurz noch mal schnell einen Baum. Jetzt nehmen wir uns aber da so einen kleinen, nicht, dass ich da wieder so ein Problem habe mit dem Aufsteigen. Komm, den nehmen wir da. Der sieht gut aus, den nehmen wir. Der ist mir gerade ins Auge gestochen. Darum nehmen wir den jetzt gerade mit. So, voilà. Bauen wir den ganz kurz schnell ab. Dann haben wir sicher mal ein bisschen Holz. Da kommt noch einer, nehmen wir mit, einfach für den Notfall. Dass ich für den Notfall einfach noch ein bisschen Holz bei uns habe. Wir weiss nie, wir weiss nie. So. Dann würde ich sagen, dann suchen wir jetzt die Höhle. Die sollte sich aber eigentlich nicht allzu sehr weit weg befunden haben. Das wird jetzt eine lustige Geschichte, ob ich die finde. Vielleicht finden wir auch eine andere gute. Die andere ist, glaube ich, aber recht klein gewesen, wo wir jetzt gerade vorher gestanden sind. Ach, die Schöffli. Da wäre aber ein cooler Platz gewesen, um unser erstes Hütchen bauen, ganz ehrlich. Da hätten wir richtig viel Platz, aber das können wir uns ja immer noch überlegen, ob wir dann zügeln. Das können wir uns ja dann immer noch überlegen. Aber da hätten wir so richtig viel Platz gehabt, um eine Farm machen und alles drum und dran. Aber wir haben jetzt mal unser Plätzchen gefunden. Was ist da? Da sind wir, glaube ich, nicht gewesen, nein. Wo hat sich die Höhle befunden? Mal schauen, ob ich genug intelligent bin, die wieder zu finden. Mal schauen, ob ich genug intelligent bin. Ich glaube, wir sind aber ein bisschen tiefer im Wald rein gewesen und haben sie dort irgendwo gefunden. Weil ich würde unbedingt gerne in die Höhle wieder rein. Weil wir haben dort schon ein bisschen angefangen, ein kleines Stegli bauen. So, dann versuchen wir da einfach mal ein bisschen umeinander zu jumpen. Vielleicht sehen wir dann plötzlich irgendwo ein paar Fackeln. Vielleicht sehen wir plötzlich irgendwo ein paar Fackeln und dann weiss ich, dass wir dort rein müssten. Was ist das da? Was ist das? Hä? Was ist das? Oh mein Gott! Oh mein Gott, bin ich verschrocken. Ein Bienenli. Sind wir jetzt Bienenli Minecraft? Habe ich wieder angegriffen von einer Biene? Oh, da greift mich nochmal eins an. Es hat mir einfach ins Pfüteli gestochen. Die Mode, die. Oh, Jägeli. Sie wollen jetzt Bienenli in Minecraft? Ja, moin. Da hinten hat es nochmal eins, das will mich sicher attackieren, das töten wir es lieber, bevor es mich tötet. Aber bringen uns nichts, hä? Aber wir haben jetzt da irgendwie so etwas aufgenommen. Haben wir jetzt etwas bekommen dafür, dass wir das kaputt gemacht haben? Nicht wirklich, oder? Sieht nicht danach aus. Sieht nicht danach aus. Wir haben nichts im Inventar. Außer dass wir Haufen Bienen angegriffen haben. Und da schon das nächste kommt. Jetzt habe ich es mit meiner Schaufel gehauen, ich Nuddel. Du dreckige Made da. So. Haben wir es denen gezeigt? Haben wir es denen gezeigt, den Lölis? Jetzt hoffe ich, dass nicht plötzlich noch mehr auftauchen, ehrlich gesagt. Ich bin schon ziemlich verschrocken ab denen. Oh, ich sollte unbedingt essen. Auf das muss ich, glaube ich, mehr achten, dass ich mehr esse. Dass wir auch wirklich immer unser Leben nachfüllen. Und mir ist aufgefallen, dass, wenn ich dann wenig Herzen habe, kann ich plötzlich nicht mehr rennen. Darum wäre es dann einmal ziemlich praktisch. Ich fühle mich gerade richtig verloren da im Wald rein, versuche, eine Höhle zu finden. Ich bin gerade mir überlegen, ob wir einfach irgendeine andere nehmen, wie zum Beispiel die da. Das wäre doch etwas, wenn wir einfach die da nehmen. Komm, wir gehen jetzt einfach mal da rein. Gehen wir mal da rein schauen. So, dann nehme ich da schon mal meine Fackeln für. Oh, ich nehme da die ganze Zeit Schaden. Ist ja nicht gerade das Beste. So, hopp, zack. Ist das überhaupt eine Höhle oder? Was ist das? Okay, schon fertig. Ja, moin. Nehme ich aber meine Fackel wieder mit. Unnötig. Oh, Eisen! Ja, moin, abbauen das Zeug. Wir haben doch noch etwas gefunden. Nice, okay, dann hat es sich schon mal gelohnt reingüchseln. Da hat sich so schon mal gelohnt reingüchseln. Aber jetzt habe ich mich eigentlich auf ein riesen Abenteuer gefreut, dass wir da richtig gross eine Höhle durchforschen. Und am Schluss komme ich da in so eine kleine, mackere Höhle. Naja. Versuchen wir es mit der nächsten. So, meine Fackel nehme ich aber wirklich gerade wieder mit, weil es bringt ja nichts, wenn ich die da drinnen lasse. Zack. Oh, da hinten geht's weiter. Dort hinten geht's weiter. Moin. Guckuiseli. Sali du. Okay. Ich glaube, ich habe es im Griff. Oh, ich glaube, ich muss immer weglaufen, sonst explodiert das Ding, oder? Ich glaube, jetzt explodiert es. Boing. Okay. Ja, nice. Aber es hat nichts mitgesprengt. Okay, ja, auf den halt. Schade, jetzt habe ich mich wirklich gerade wunderbar. Was ist das für ein Stein? Das ist ein Stein. Ich habe zuerst gemeint, das sei Granit. Okay, Granit. Wir haben Granit gefunden, nice. Jetzt habe ich zuerst gemeint, das sei Dreck. Das sieht genau gleich aus. Ja, moin, aber jetzt haben wir zuerst mal einmal die Kohle da mit. Jetzt habe ich eben gehofft, der Creeper sprengt sich da ein paar Steine in die Luft, damit ich gerade ein paar Steine mehr kann einsammeln kann. Komm, jetzt mache ich da schnell Fackeln an, dass man es auch besser sieht, was ich da am Machen bin. So. Voilà. Voilà. Hey, aber wie viel sind kommen da noch füre? Aber so, das ist mir letztes Mal schon so vorgekommen. Denkst du, ja, da kommen ein paar Kölleli füre, so zwei, drei Stückchen, und plötzlich sind 17, 20, du. Hey, das gibt's ja gar nicht. Komm, vor dem Granit nehmen wir auch noch ein bisschen mit. Keine Ahnung, was wir damit veranstalten können, aber wir nehmen es jetzt einfach mal mit. Hey, oben mir hat ja auch noch mega viel. Ja, moin. Ja, jetzt habe ich aus Versehen, glaube ich, meine Fackeln abgebaut. Das hätte jetzt nicht müssen sein. So. Jetzt muss ich einfach immer schauen, dass ich den Rückweg sicher mal noch finde. Ich glaube, das ist das Wichtigste, dass ich den Rückweg noch finde. Aber ich glaube, das bringen wir irgendwie dann schon. Ich glaube, ich hätte mir sollen Koordinaten merken, aber ich habe keine Ahnung, wenn ich nachschaue, welche Koordinaten ich habe. Aber da gibt es auch nicht viel mehr zu sehen. Okay. Jetzt habe ich mich schon darauf gefreut, dass wir da vielleicht ein bisschen mehr sehen. Aber jetzt muss ich mir da schon ein Stegeli bauen, sonst komme ich da gar nicht mehr raus. Wird es jetzt schon wieder dunkel? Hä? Das ist schon mega schnell gegangen. Das kannst du jetzt nicht machen. Gut, wir hätten einen Vorteil, wenn es dunkel ist. Also wir haben genug Essen dabei, wir könnten uns wehren und vielleicht finde ich dann die Fackeln wieder, die wir gesetzt haben. Sally? Also du Uli bist sicher mal nicht. Hey, ich verschrecke die ganze Zeit bei irgendwelchen Sachen. Da hinten fackelt schon wieder im Wald ab. Wieso passiert das überall? Schon ganz am Anfang haben wir einen Wald gesehen, der abfackelt, und der fackelt mir jetzt auch ab da. Hört das dann irgendwann auf oder komme ich dann irgendwann wieder da an und es ist alles weg? Okay. Ja, moin. Ich glaube, das hört dann schon mit der Zeit auf, nicht, dass man da plötzlich alles wegbrennt. Okay, dann gehen wir mal weiter schauen. Jetzt ist die Frage, ob wir uns da ein bisschen noch eben umschauen, ob ich da irgendwo die Fackeln finde. Aber ich glaube, ich habe mich jetzt schon verlaufen. Wenn ich ehrlich bin. Orientierung sind gleich null. So ein Kompass oder so wäre natürlich nützlich, aber ich weiß, was man einen machen kann, aber ich habe keine Ahnung, wie. Aber ich glaube, wir müssen in die Richtung, wenn wir suchen. Aber wir bleiben jetzt mal ein bisschen im Dunkeln. Wir wagen uns das jetzt einmal. Damit ich vielleicht die Wahrscheinlichkeit grösser ist, damit ich etwas finde. Also da haben wir schon mal ein Skelett, wo wir gegen den Keks gehen. So, immer schön hin und her laufen, damit er uns nicht so gerade verwütscht. Okay, er verwütscht mich trotzdem. Dann lohnt es sich, glaube ich, am besten, einfach drauf bleiben. Okay. Komm, dann essen wir noch gerade mal schnell etwas. So, ah, und jetzt kommt gerade wieder herrliche Musik von Minecraft. Ja, moin. Ja. Ich wollte eine Höhle draus suchen. Und wo bin ich gelandet? Wieder auf dem Feld draussen. Wieso sind denn da so viele Skelette? Können nicht einfach Zombies kommen? Da haben wir noch einen Creeper. Okay. Wir versuchen jetzt nochmal im Wald reinzugehen, in der Hoffnung, dass wir es finden. Es lachen sich wahrscheinlich alle schlapp so, hä, der Löli findet da nichts. Ausser wir versuchen es da mal. Wenn wir da mal güchseln. Okay, komm, verreis. Verreis, verreis, verreis. Oh, da sind gerade zwei aufs Mal. Aber gegen die sollten wir eigentlich zu Schlag kommen. Okay, dann nehmen wir da sie schön runterhitten die ganze Zeit. So, dann kommen wir nämlich ein paar Level über und das ist, glaube ich, von denen kommen wir das verfaulte Fleisch über, wenn ich mich nicht täusche. Zeig mal. Ja, voll. Von denen kommen wir das verfaulte Fleisch über. So, dann gehen wir da mal güchseln, aber da muss ich gerade mal Fackeln anmachen, kein Essen. Weil sonst tauchen da dann die ganze Zeit wieder Gegner auf. Aber ich bin mir jetzt ziemlich unsicher, ob das eine größere Höhle ist. Und jetzt habe ich da einen Creeper. Ah, ich gumpe lieber noch mal schnell ein bisschen. Ah! Oh! Hat sich jetzt gesprengt? Oh, das Ding, ey. Das Ding, ey. Wenigstens können wir ein paar Level farmen. Da hinten hat es einmal einen Creeper. Wieso hat es da so viele Creeper? Aber da haben wir nochmal Eisen. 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 Kein Silber, sondern Eisen. Komm. Boing. Okay. Das hat sich schön in die Luft gejagt. Jetzt müssen wir aber wirklich schauen, dass wir da wirklich unbedingt Fackeln ansetzen, damit dann nicht wieder noch mehr Monster spawnen. Wir haben wirklich noch grössere Höhle gefunden. Ja, moin. Ich glaube, wir sind auf dem richtigen Weg, etwas zu erforschen. Und ich glaube, das spielt keine Rolle, ob es Abend ist oder nicht. Weil sobald es dunkel ist, kommen die ja sowieso. Ich sollte, glaube ich, unbedingt etwas essen, bevor ich da drauf gehe. Ne? So, stirb. Jawohl. Kommt da nochmal etwas? Oh, jetzt bin ich so verschrocken, wenn ich das hure Gruren gehört habe. Oh, wirklich verschrocken. Das Knurren von denen gehört habe. So, jetzt bauen wir aber zuerst einmal das Eisen ab da vorne. Bevor wir jetzt hier weitermachen. Und da setzen wir auch noch schnell Fackeln an, damit die etwas sehen. Dann haben wir da schon mal wieder ein bisschen Eisen gefunden. Das ist natürlich auch ziemlich nice. So, dann bauen wir das gemütlich ab. Ich glaube, allzu viel ist das auch nicht. Aber das können wir natürlich gut gebrauchen. Und dann würde ich sagen, dann forschen wir jetzt einfach mal weiter. Mal schauen, wie weit, weil das sieht nach einer riesen Fläche aus da rein. Okay. Die sieht grösser aus, als sie, glaube ich, ist. Oder nicht? Okay, nein, da ist auch nochmal ein Gang. Leck, bin ich wieder verschrocken. Ah, ich muss mein Schwert verwischen, komm. Komm. Ah! Ich bin fast am Sterben. Du stirbst zuerst. Oh. Jägerli, das wäre fast mein erster Tod gewesen. Moin, iss. Wir müssen Leben auffüllen. Unbedingt. Komm, wir füllen jetzt da Leben in dieser Zeit auf, dann kann ich da mal schon Kohlen abbauen. Ist das eine gute Idee gewesen, was ich jetzt da momentan versuche? Ich weiss nicht, ob das eine gute Idee ist, was wir da versuchen. Ich weiss nicht, ob das eine gute Idee ist, aber irgendwie schaffen wir das. So, bap. Ah, da hinten jetzt noch mal ein Stückchen, das nehmen wir auch noch mit. Okay, also schlecht schlagen wir uns nicht. Wir leben immer noch. Wir leben immer noch. Wir haben knapp überlebt, aber wir leben immer noch. So. Dann raus da. Jetzt müsste ich aber schon wieder essen, damit ich mein Leben auffülle. Unbedingt, weil bin ich angegriffen. Okay. Gott sei Dank haben wir zwei Schwerter mitgenommen. Hey, das Rüebli gehabt. Ja moin. Neue Rezept verfügbar. Oh mein Gott, wo kommst jetzt du her? Ja, mach ruhig. Oh, da hat man gerade für mich einen Eisen abgebaut. Ja, nice. Da werde ich auch angegriffen. Ich werde überall angegriffen. Wieso spawnen denn so viele? Ich habe extra auf einfach gestellt. So, nice. Ach, der nächste haben wir auch getötet. Wo hat's denn da nochmal einen? Oh, da hinten hat's Lava. Was ist da hinten? Wir haben da hinten, glaube ich, irgendetwas Spezielles gefunden. Ah, da werde ich nochmal angegriffen. Ich versuche jetzt mal die Höhle ein bisschen besser ausleuchten. Ich renne zuerst davon und dann essen wir zuerst etwas. Damit sich unser Leben gemütlich kann nachfüllen kann. Aber ich glaube, ohne Rüstung da in die Höhle hineingehen, ist ein bisschen dumm gewesen. Ah! Sterben! Nein, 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 wir rennen davon. Füll Leben auf! Füll Leben auf! Oh, ich muss, glaube ich, nochmal unbedingt essen. Also, wir verstecken uns schnell. Ganz ruhig, wir verstecken uns. Wir verstecken uns. Da bist du, du Madde! Oh. Und auch diese Situation haben wir irgendwie überlebt. Keine Ahnung, wie, aber wir haben es überlebt. Kann ich eigentlich die Pfeile da nicht aufnehmen, wenn da schon so viel hat. Aber wir haben da wirklich eine grössere Höhle gefunden. Das ist schon ziemlich nice. Aber ich glaube, ich muss schauen, dass ich mehr ausleuchte. Und ich habe irgendwie einen Bogen erhalten. Keine Ahnung wie, aber wir haben einen Bogen erhalten. Okay, dann tun wir da einfach mal schon ein paar Fackeln setzen, dass ich da wieder überrascht werde von irgendetwas. Und da vorne haben wir irgendetwas gefunden. Hä, so etwas haben wir doch schon mal gefunden, ganz am Anfang. Was ist das? Okay. Hat's da auch wieder ein Kisteli? So drüber kommt, auf die darf ich ja nicht drauf stehen. Dort hinten hat's wieder ein Kisteli. Gehen wir mal schnell schauen, was da hat. Hoppa! Eisenklumpen. Die können wir gerade zusammen tun. Eisenklumpen. Für was kann ich denn Eisenklumpen gebrauchen? Okay, dann nehmen wir die mal mit. Was ist das da? Effizienz 3. Goldbügel. Gold, Spitzhacke. Sehr gut. Okay, nehmen wir das Zeug da jetzt einfach mal alles mit und nochmal Feuerstein. Für was ich die Feuersteine kann brauchen, weiss ich nicht. Und jetzt bin ich gerade am Überlegen, ob ich da noch irgendetwas kann abbauen kann. Kann ich davon noch irgendetwas gebrauchen? Keine Ahnung. Gehen wir nochmal zurück. Jetzt habe ich dort hinten gesehen, haben wir ja noch ein paar Eisen gefunden. Ich will zuerst die noch abbauen, dass wir wirklich alles ein bisschen gut machen. Und dann können wir ja schauen, dass wir da unten sonst irgendwie eine Werkbank bauen und sogar noch schnell einen Ofen, dass ich mir ganz kurz schnell da unten noch eine Rüstung mache, bevor wir uns da weiter vorwagen. Weil ich glaube, das wäre noch eine praktische Idee. Vorher habe ich noch da noch irgendein Rüebli bekommen. Ich esse mir noch schnell das Rüebli. So, voilà, dann kann ich das Leben anfüllen. Und jetzt muss ich ganz kurz schnell schauen. Einen Ofen kann ich da drin nicht machen, hä? Okay, dann bin ich nämlich jetzt gottesfroh, dass ich jetzt da nämlich Holz mitgenommen habe. Ah, da muss ich jetzt erstmal alles aufstecken und dann zack, zack, zack. Und dann eine Werkbank. Okay, jetzt können wir ja die Werkbank einfach mal schnell irgendwie da in die Ecke klatschen und dann können wir da einen Ofen machen. Jetzt schaue ich schnell da, genau. So, voilà. Dann haben wir da ganz kurz schnell für uns eine kleine Base parat, wo ich jetzt nämlich kann für uns Eisenerz zu Eisen machen und dann können wir schauen, dass wir uns ein paar Rüstungsteile machen und vielleicht sogar noch ein paar bessere Items. Dann haben wir da nämlich sowieso eine kleine Base, wo wir ganz kurz können unser Zeug machen können, was ich noch ziemlich nice finde. Bogen ist natürlich ziemlich cool, wir haben auch 5 Pfeile, aber 5 Pfeile sind ja nicht wirklich viel. Aber wir behalten das jetzt einfach mal bei. Wir haben da noch Diorit. Für was wir Diorit brauchen und Granit, habe ich auch keine Ahnung. Wenn ihr da eine Idee hättet, ihr wisst es, bitte gerne in die Kommentare, würde ich mich tierisch darüber freuen. Und dann schauen wir mal da, 2 Eisen haben wir schon mal. Dann lassen wir das jetzt doch mal ganz kurz machen. Und dann schauen wir, wir sind ja die Richtung schauen. Eisen haben wir abgebaut, oh, da hat es noch sogar noch einen Block. Tun wir den mal auch noch ganz kurz schnell da rein. Ich hoffe, ich gehe da richtig vor, so eine Höhle zu erkunden. Vielleicht mache ich das auch völlig falsch. Dann hoffe ich, verzeiht es mir. Aber ich gebe mein Bestes. So, und was ist da oben? Da kommen wir über zu einer anderen Höhle. Da kommen wir über zu einer anderen Höhle. Können wir schon güchseln. Hä? Ah, da geht es auch noch weiter rauf. Oder nicht? Warte, jetzt müssen wir da schon wirklich schnell Fackeln setzen. Okay, nein, da ist, glaube ich, das Ende von da. Dann machen wir jetzt da noch schnell. Ah, ich habe hure Mühe, das Ding zu verwischen. Come on, Steinbigel. So, jetzt sind wir da. Und da ist der Hauptplatz. Okay, dann sind wir jetzt da auch schon mal durch. Und da kommen wir wieder da über. Okay, dann bauen wir. Oh, nochmal Eisen dort unten. Okay, dann bauen wir jetzt einfach mal schon alles ab, was wir sehen. Ich glaube, das machen wir schon richtig. Das machen wir schon richtig. So, Kohle können wir immer gebrauchen. Nochmal ein bisschen Eisen. Und jetzt frage ich mich schon die ganze Zeit, wie ich gesehen, auf welcher Höhe ich bin und die Sachen, meine Koordinaten, weil ich glaube, das wäre noch ziemlich wichtig zu wissen. Ich glaube, weil aber einer gewissen Höhe kommt man ja eher mal zu Diamanten. Und mit Eisen kann ich, also mit der Eisenspitzhacke kann ich, glaube ich, Diamanten schon abbauen. Und jetzt bin ich mir ziemlich unsicher. Ich glaube, da kommen wir momentan noch nicht weiter. Dann lassen wir das mal sein. Da haben wir noch ein bisschen Eisen. Das nehmen wir natürlich auch noch mit. Okay, voilà. So. Und da kommen wir wieder zu dem komischen Feld. Für was das ist, ich habe immer noch keine Ahnung. Eben, jetzt haben wir das schon zum zweiten Mal gefunden. Und ich habe immer noch keinen blassen Schimmer, für was das genau soll sein. Kann ich das da abbauen? Was ist das? Probieren wir es mal abzubauen. Okay, nein, geht nicht. Das geht kaputt. Da muss ich in dem Fall eine stärkere Spitzhacke für das haben. Und die da? Die kann ich abbauen. Ja, nice. Weil die finde ich noch cool, die können wir ja sonst noch irgendwo anders gebrauchen. Für was, weiß ich noch nicht, aber die können wir in dem Fall noch mitnehmen. Das Kistchen lasse ich jetzt mal noch ganz kurz da. Oh nein, es ist verbrannt. Die verbrennen, wenn ich sie abbaue. Okay, ah! Jetzt muss ich aufpassen. Jetzt kommt da Lava durch. Jetzt muss ich das Loch irgendwie stopfen. Komm, ich weiß eh nicht, für was ich das soll gebrauchen. Dann tun wir das mit Granit stopfen. Und machen wir da komplett schon zu. Und jetzt habe ich da ja noch schöne Spitzhacke. So, voilà. Und das kann ich nicht abbauen, das Gold. Das kann ich nicht abbauen. So, wo habe ich jetzt? Habe ich alles Granit schon verbraucht? Okay. Dann muss halt jetzt da der Diorit dran glauben. Machen wir da jetzt einfach schnell alles zu. Weil die Blöcke kann ich, glaube ich, gar nicht abbauen, wenn ich mich nicht täusche. Wenn ich das richtig im Kopf habe. Oder kann ich die abbauen? Nein, die kann ich, glaube ich, nicht abbauen. Da tue ich mir Zähne dran ausbeissen. Oh, da haben wir noch einen. Nehmen wir doch liebend gern mit. Das sind Magmablöcke. Magmablöcke. Für was können wir Magmablöcke brauchen? Wir nehmen es einfach mal mit. Ich glaube, die können wir sicher mal für irgendetwas Interessantes mal gebrauchen. Jetzt gehe ich aber schnell zurück schauen, wegen dem Eisen. Wie das aussieht da vorne. Ob das schon am Fertigbrutzeln ist? Jawohl, da haben wir schon einiges gemacht. Da können wir noch mehr Eisenerz machen. Oh, da hat es noch mehr. Zack, und jetzt kann ich da ja noch schnell schauen. Oh mein Gott! Lecco mio, bin ich verschrocken wieder. Du Madde! Du kleine, fiese Madde! Jetzt greifen mich schon wieder zwei aufs Mal an. Nein! Dann hauen wir doch lieber schnell ab, essen etwas, füllen wir kurz unser Leben nochmal nach. Jetzt wollte ich gerade Rüstung machen. Die Madde. Jetzt wollte ich gerade Rüstung für uns machen. Und dann so etwas. Jetzt warten wir, bis er näher kommt, und dann greifen wir ihn aus dem Hinterhalt an, die. Ah, Madde. So eine Madde. Direkt nochmal etwas essen. Uns geht langsam das Essen aus. Jetzt muss ich warten, da war ja nochmal einer gewesen. Ah! Okay, ah, zack! Come on! Stirb! Nice, okay. Den haben wir auch noch bekommen. Den haben wir auch noch bekommen. Wie viel Essen haben wir denn noch? Ja, nur noch eins Fleisch. Oh Jägeli, wir haben nur noch eins Fleisch. Soll ich das jetzt aufbrauchen? Komm, dann esse ich das jetzt mal ganz kurz. Dann müssen wir irgendwie noch zu essen kommen. Wie kommen wir da am besten zu essen in einer Höhle? Das ist eine gute Frage. Die Kürbis können wir ja nicht essen, glaube ich. Da haben wir noch Eisenkugeln. Und am besten wäre fast, wenn wir jetzt nochmal aus der Höhle raus würden, weil wir jetzt wenig Essen haben. Sehe ich das richtig? Ich bin mir da ziemlich unsicher, aber ich glaube, am besten ist, wir machen jetzt zuerst einmal einfach mal Rüstung. Wir machen uns jetzt zuerst einmal eine Eisenrüstung. So, zack. Eine Hose. Einen Kopfschutz bräuchten wir noch. Ah, Schuhe gibt es auch noch. Einen Kopf brauchen wir noch. Und dann würde ich sagen, wie viel Eisen haben wir noch? Nur noch zwei. Würde genau noch für ein Schwert langen, wenn wir noch so ein Schwert machen, dass wir ein stärkeres Schwert hätten. Ich glaube, das ist eine gute Idee. Okay, und jetzt muss ich schnell schauen. Ich glaube, die Sachen kann ich, genau, jetzt kann ich die alle da schon schön anziehen. Dass unser Nagato wirklich auch gut ausgerüstet ist. Jawohl! Jetzt haben wir schon mal eine komplette Eisenrüstung. Unser Nagato sieht gut aus. Wieso haben wir alles so Pfeile aus dem Körper? Oh mein Gott. Sieht auch noch richtig speziell aus. Haben wir denn noch Eisen zum Schmelzen? Gerade momentan nicht. Ich nehme die Kohle mal wieder mit, weil ich unsicher bin, ob wir plötzlich an einem anderen Ort würden rauskommen. Dann, glaube ich, sind wir schon mal gut dran. Nein, dann gehen wir mal da in dem Ecke da schauen, weil von da kommen die ganze das Skelett her. Dass wir da mal vielleicht das Bier ein bisschen ausleuchtet. Fledermaus, was wollte ich mit der? Jö. Greift die mich an oder lässt die mich in Ruhe? Ich glaube, die lässt mich in Ruhe. Okay, dass wir da einfach mal ein bisschen ausleuchten. So. Dann sollte mal jetzt dann plötzlich wieder ein Skelett aus dem Nichts rauskommen. Bringt das etwas, wenn ich die töte? Geben die mir Essen, echt? Nein, komm, ich lass bleiben. Am Schluss greifen sie mich an, die sind so klein und wendig. Am Schluss töten die mich noch und auf das habe ich jetzt gar keine Lust. Bis jetzt haben wir nämlich noch gut überlebt und das soll ja auch so bleiben. Okay, da unten geht die Höhle weiter. Ja moin. Wir bauen da ein bisschen Kohlen ab und dafür kommen wir automatisch weiter runter in der Höhle. Das ist natürlich ziemlich nice. Also wir haben, wie es aussieht, wirklich etwas Grosses gefunden. Unser grösstes Problem bleibt einfach immer noch, dass wir nichts mehr zu essen haben. Und jetzt bin ich mich gerade am Fragen, ob ich ganz kurz soll an die Oberfläche. Dann müssen wir einfach irgendwie besser markieren, wo wir genau drinnen sind. Und dann an der Oberfläche ein bisschen Fleisch gehen fahren. Hä, wieso ist das jetzt runtergefallen? Okay, moin. Hä? Hä? Okay. Okay, von mir aus. Aber da hat es doch jetzt noch einen Block Eisen gehabt, nicht? Okay. Wie es aussieht, doch nicht. Wie es aussieht, doch nicht. Da oben haben wir noch ein bisschen Eisen. Ist noch ziemlich gut, wenn wir das noch wirklich schnell abfahren und mitnehmen. Oh! Oh mein Gott. Ach, Jägerli, ich bin, glaube ich, ein bisschen schreck. Ich bin ein bisschen schreck. Ein Zombie. Zwei Zombies. Aber das müssen wir besser vorbereiten mit unserer Rüstung. Ah, warte mal schnell, die geben mir ja verfaultes Fleisch. Aber ist das gesund zum Essen? Oder kann ich das in den Ofen rühren, damit es nicht mehr verfault ist oder so etwas in die Richtung? Okay, ich habe mich eh schon verlaufen. Ich weiss jetzt schon nicht mehr, wo wir sind. Ah, da. Okay, da rauf. Das kommt ja gut. Das kommt ja gut. Ah, da haben wir noch ein bisschen Eisen. Das nehmen wir auch noch schnell mit. So, oder? Zack, zack. Zack. Und zack. Voilà. Da haben wir auch noch gehabt. Das nehmen wir auch noch mit. Also bis jetzt läuft es gut mit der Erkundungstour. Bis jetzt läuft es gut. Ich glaube, wir fahren da ziemlich gut. Wir haben uns jetzt schon mal gut ausgerüstet und jetzt finden wir Eisen, mit dem wir dann irgendwelche Sachen bauen können. Wie einen Kübel zum Beispiel, dass wir ein bisschen Lava mal mitnehmen können und so Sachen. Weil ich glaube, das wäre dann ziemlich praktisch. Aber wisst ihr was? Ich würde an dieser Stelle sagen, wir haben schon ziemlich gut erkundet. Wir schauen dann in der nächsten Folge weiter. Die Höhle weiter erforschen. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Wenn es so Spaß gemacht hat, lasst einen Daumen da, ein Abo da, einen Kommentar, wenn ihr mir wollt, hilfreiche Tipps geben, damit so ein Noob wie ich irgendwie in Minecraft auch klarkommt. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Bis in der nächsten Folge und ciao!